Ein weiteres 6-Punkte-Spiel, ganz, ganz wichtig heute bei Eintracht Braunschweig. Wir sind auf dem 4. Platz, wir klopfen an die Tür zur ersten Bundesliga. Was wäre das für eine geile Story, wenn wir hier den Durchmarsch machen? Zumindest hier in-game von Liga 3. Oh, heute für Dimitar Berbatov von der 3. Liga in die 2. Liga aufgestiegen und dann direkt hoch in die Bundesliga. Das wäre sensationell. Ist natürlich nicht das Ziel. Das Ziel ist der Klassenerhalt, den haben wir aber mittlerweile, glaube ich, sicher. Und jetzt bin ich einfach gespannt, was noch mehr geht. Also hier spielen wir auch wieder offensiv. Braunschweig, ja, ich weiß nicht, wie ich die einschätzen soll. Die sind zwar 17. gegen Kaiserslautern. Das war von uns eigentlich auch eine halbwegs gute Partie. Oh, Vorsicht. Braunschweig mit einer 5er-Kette. Ist auch immer eklig zu bespielen. In der zweiten Halbzeit waren wir dann besser. Hier müssen wir gleich von Anfang an vorne drauf und Chancen rausspielen. Und ich spiele zuerst mal wieder im 4-2-3-1. Ich bin sehr, sehr gespannt, wie tief oder wie tief sie halt auch nicht stehen. Ne, das ist halt auch die Frage. Braunschweig braucht auch jeden Sieg. Aber wir genauso. Und Janda fängt gleich mal an. Janda! Erster Schuss. Und so oder so ähnlich wird auch dieses Spiel ja heute wieder laufen. Was mich halt immer noch ein bisschen wundert, ist, warum ich die Jugendspieler, die mir meine Jugendscouts ja quasi geschickt haben oder mir als Nachricht gesendet haben, warum ich die nicht verpflichten kann. Also ich meine, wir haben ja noch ein bisschen Budget, ist ja nicht so, dass wir im Minus sind oder dass wir überhaupt nichts mehr haben. Aber das hat mich schon ein bisschen gewundert im letzten Part. Und hat das mit was ganz anderem zu tun. Weil wir mehr Ausgaben haben als Einnahmen, weiß ich nicht. Das hat mich schon ein bisschen gewundert, weil da sind, glaube ich, 1, 2 Leute mit dabei. Sowohl von den Salomoninseln als auch aus San Marino, wo man mal drüber nachdenken könnte. Eventuell, deswegen hat mich das so ein bisschen gewundert. Aber ich werde der Sache auf den Grund gehen. Irgendwas muss ja dahinter stecken. Jetzt geht's aber hier erstmal gegen Braunschweig. Ein gutes Spiel zu machen. Fröhling mit ein bisschen Platz. Ivanov kommt nicht ran. Oh, er kommt doch ran. Nee, Fröhling ist da. Jetzt fehlt halt leider wieder die Option in der Mitte zu flanken. Du kannst Hekimoglu leider nicht anflanken, aber gucken, vielleicht doch. Hekimoglu ist halt leider nicht kopfballstark, ne? Da waren wir bei Fridjonsson, deswegen ist ja die Überlegung, mal auf ein 4-4-2 umzustellen oder 4-1-2-1-2, dann mit dementsprechenden Spielern auf der jeweiligen Position. Oder wir müssen es halt so rausspielen, lieber Janda, ja, Remberg und dann stehen die Braunschweiger hinten, zu 5. Vorne 2 Spitzen, das war's dann. Hekimoglu, vielleicht mit der ersten Chance, jetzt Hekimoglu abgeblockt. Und Grill. Lennart Grill, glaube ich, ne? Von Leverkusen. Ausgeliehen, glaube ich, nach Braunschweig. Ja, sehr gut. Wir sind wach. Haben auch nicht so den Druck wie die anderen Aufstiegskandidaten, sage ich mal. Also Düsseldorf, Hertha, Schalke. Wir sind zwar immer noch ganz dicht uns auf den Fersen. Haben nur 1 oder 2 Punkte Rückstand. Aber wenn wir gewinnen, haben wir halt auch nur noch 2 Punkte oder 1 Punkt sogar Rückstand auf Paderborn. Also der Aufstiegskampf, der wird sich zuspitzen. Da sind auch 1, 2 Überraschungen mit dabei, wie zum Beispiel wir. Münster. So, jetzt die Chance. Hekimoglu startet im richtigen Moment. Seine Chance auf sein erstes Profitor. Hekimoglu! 1-0. Sehr schön. Sei ihm gegönnt. Mustafa Hekimoglu. Ist im richtigen Moment gestartet. Ja, diesmal hat es auch geklappt. Ansonsten spiele ich den Ball ja immer zu spät. Aber da hat Laufweg und der Pass gestimmt. Und Hekimoglu mit links. Ich dachte, der schießt mit rechts ins lange Eck. Der Ball macht ganz zitterartige, komische Bewegungen. Da kommt ja auch bald der nächste Gameplay-Patch. Da sind so viele Sachen, die gepatcht werden. Vielleicht ist er auch schon draußen, wenn das Video hier hochgeladen ist. Da sind wieder so viele Sachen mit dabei, wo ich mir einfach denke, jo, bringt doch einfach ein fertiges Spiel raus und nicht ein Beta-Spiel. Oder in der Alpha, keine Ahnung, ey. Gefühlt lässt sich das hier in der Alpha noch spielen. Oder man bringt mal wieder eine Demo raus, 2, 3 Wochen vorher. Und lässt dann einfach mal die Community sich ein Feedback geben, was man noch verbessern könnte oder muss bis zum Start. Da gäbe es bestimmt Möglichkeiten, aber EA Sports möchte das anscheinend nicht. Deswegen, aber es war wichtig, dass wir jetzt mal in Führung hier gegangen sind. Das baut noch mehr Druck auf für die Braunschweiger, die unten drin stehen. Ich möchte natürlich nicht, dass sie absteigen, ne? Aber ich brauche hier auch 3 Punkte.
Ich will die Chancen, die wir haben, die will ich jetzt nutzen. Wenn wir die Chance haben, oben mitzuspielen und den Kampf um Platz 3 anzunehmen, dann will ich den auch wirklich jetzt spielen. Und wieder Hekimoglu. Gegen Jekyll, jetzt ist er erstmal alleine, da kommt Janda. Ganz unten Kirkiskov, läuft da mit. Ah, nee, Skłodowski. Sorry, so schnell war unser Linksverteidiger dann doch nicht vorne. Aber da ist er wieder. Hekimoglu, ziemlich frei. Dann kann auch er mal einen Kopfball setzen, ganz klar. Aber ansonsten, ja, ist das eigentlich nicht der Regelfall. Dass er da zum Kopfball kommt, das machen dann andere Leute. Wer ist die Braunschweiger? Mal aufgepasst. Nicht zu sehr rauslücken lassen. Philipp! Ja, Philippe. Brian Philipp. Mit der ersten Chance für Braunschweig. So schnell kann es dann auch gehen. Und jetzt der Eckball. Rebiger wieder. Philipp, der weiß nicht wohin. Oh, Rebiger, das ist zu schlecht verteidigt. Jetzt müssen wir drauf gehen. Ivanov. Als Innenverteidiger, weißt du. Brian Philipp. Ja, nur stehen, im besten Fall nur stehen. Achtung, Polter. Gut gegrätscht. Gute Grätsche, kein Foul. Da brauchen sich die Fans auch gar nicht beschweren. So, jetzt ein schöner Angriff. Schön gespielt. Grudowski, komm. Hekimoglu vorne. Müssen wir... wenn Grudowski den Ball besser kontrolliert bekommt. Schade. Wenn der nicht versprungen wäre, dann wäre der Ball, denke ich, auf Hekimoglu durchgekommen. Schade. So müssen wir den Ball wieder hinterherlaufen. Aber wir stehen hinten richtig, richtig gut. Wir müssen dann, gerade weil Braunschweig halt mit 5 Mann hinten drin steht, das irgendwie ein bisschen schneller machen. Hekimoglu auch da wieder. Wäre ein bisschen mehr Platz gewesen und ein bisschen mehr Zeit, um noch 1, 2 Schritte zu gehen. Aber egal, wir führen 1-0. Mitgereisten Fans freut's. Mich freut's ebenfalls. Ja, sieht jetzt besser aus als gegen Lautern. Weniger Ballbesitz, aber das juckt mich nicht. Wichtig ist das Ergebnis oben, was zwischen den Logos steht. Und solange wir da ein Tor mehr haben als der Gegner, gehe ich da völlig mit. Wir brauchen aber ein zweites Tor. Irgendwann rächt sich das. Es geht nicht immer gut wie gegen Lautern oder wie gegen den HSV, dass wir hier mit 1-0 uns irgendwie durchwursteln, aber wir tun ja auch was dafür. Ne? Und irgendwann gehen die Chancen noch wieder rein. Dann schießen wir auch mal 2, 3 Dinger. Irgendwann wird dann das Fass platzen. Irgendwann gibt es den Tropfen, der das Fass zum Überlaufen bringt und dann Gnade Gott. So, Hekimoglu, der hat auch ganz viel Platz, wird nicht angegriffen, aber dann ist immer einer dazwischen. Das ist echt... Es gibt Sachen, die verändern sich nie. Ich glaube, wenn ich jetzt wieder schießen würde, Achtung, ist wieder ein Gegner dazwischen. Aber wir spielen das diesmal so aus. Kirkiskov überläuft da Rittmüller, schön gemacht. Und jetzt Hekimoglu, ja, kommt nicht ganz ran. Hinten vielleicht der Rebound, ja, setzt nach, sehr schön gegen Belbel. Aber es ist niemand da. Es war leider niemand da, gerade so Grudowski. Ja, der kann mal den Zirkel auspacken, Grudowski. Aber zu unplatziert, schade. Aber das ist jetzt eine gute Druckphase. Druck, Druck, Druck machen. Nächster Ballgewinn. Schnell aufbauen, 1, 2 Kontakte. Von Hekimoglu. Ja, war richtig so. 1, 2 Gegner wegzuziehen. Da entstehen dann Lücken zum Beispiel für Janda. Der probiert zwar mit dem Außenriss. Ja, auch nicht schlecht. Also wir haben jetzt viele Chancen, weil Braunschweig uns natürlich auch spielen lässt. Ne? Ich meine, die spielen nach wie vor Fünferkette. Ist vielleicht nicht die beste Idee, wenn man ein paar Tore schießen muss, aber die werden schon wissen, was sie machen. Wir gewinnen nach wie vor jeden Zweikampf hier. Sieht richtig, richtig gut aus. Und der nächste Angriff. Grudowski, Janda. Jetzt haben wir richtig viel Platz. Oben Grudowski. Ah, nee, dann bauen wir hinten rum auf. Kirkiskov, Janda. Vorne Hekimoglu, schade. War ein bisschen riskant. Oh, und jetzt die Braunschweiger mit ein bisschen Platz. Oh, nee, Philipp. Der ist nicht langsam. Philipp gegen Partov. Philipp mit der Chance. Aber Behrens, dann brauchst du auch einen guten Keeper. Und den haben wir. Wo kam der Ball jetzt her? Irgendwie aus dem Nichts. Da hatte irgendeiner den unsichtbaren Tarnumhang an von Harry Potter und hat ihm den Ball zugeschmissen. Nächste Chance für die Braunschweiger. Schöne Ecke mit dem Außenriss, aber die fliegt der Eintracht jetzt um die Ohren. Komm, Fröhling, der ist doch schnell. Jawohl! Ah, zu weit vorgelegt. Jekyll ist da. Schade. Aber die Idee war gut. So ähnlich wie die KI sich auch einfach mal 30 Meter den Ball vorlegen. Wird schon klappen. Bei uns halt leider nicht. Leider nicht. Aber Fröhling ist schon wieder da. Macht auch einen ganz guten Eindruck. Ist auch schnell. Ist in den Zweikämpfen drin. Und jetzt vorne Hekimoglu. Wenn er den Ball hinbekommt. Ah, nee, schlechte Flanke. Schlechte Flanke.
Aber wir haben den Ball schon wieder. Also deswegen ist Braunschweig auch 17. Das sieht man halt einfach auch. Ne? Zu viel Fehler. Vorne die wenigen Chancen. Was ist mit dem Ball hier los? Warum hoppelt der so, ey? Ungewöhnlich, aber gut. Scheint nicht den besten Rasen hier zu haben in Braunschweig. So, nächste Chance. Fröhling. Ich warte, bis er hinterläuft. Ja, Terhorst. Schade. So, nach 20 Minuten. Steht weiterhin 1:0. Das ist ein Ergebnis... Das ist ein schmaler Grat. Weil ich weiß, wie schnell sich das Blatt hier wenden kann. Haben wir zum Beispiel gegen Darmstadt gesehen im DFB-Pokal. Und haben wir auch zum Beispiel in Düsseldorf gesehen. Oh, Philipp, nächste Chance, wieder Behrens. Der sich jetzt hier ein paar Mal beweisen muss, aber macht er gut. Die Dinger, die zu halten waren, oder die Dinger, die zu halten sind, die hält er. Und ansonsten lassen wir eigentlich wenig zu. Fröhling jetzt, Hekimoglu mit der nächsten Chance. Hekimoglu. Merkwürdige Parade von Grill, ey, aber gut gemacht. Von beiden. Gute Parade, gute Aktion, Remberg. Ist dann mal im Pressing. Janda auch wieder. Vielleicht werden wir jetzt gleich nochmal wechseln. Achtung, Chance ist da. Polter, bislang auch Gott sei Dank abgemeldet. Aber Achtung, Braunschweig ist da. Nur stehen und im richtigen Moment jetzt zum Beispiel draufgehen. Behrens wäre da gewesen. Der wurde immer lang und länger. Ich habe gedacht, der fällt hinten irgendwie rein. Aber Gott sei Dank nicht. So, Schneider wollte ja spielen. Jetzt kriegt er ein bisschen Spielzeit. Janda. Rogov, kann der auch offensiv? Nee. Nee, nur defensiv. Habe ich mich gerade gewundert, warum der vorgeschlagen wird. Dann, ja, Teklab oder Amenido. Kann Amenido nicht. Teklab. Wer kann denn hier noch zentral offensiv spielen? Niemand? Wow. Nicht alle auf einmal. Kann Schneider? Nee, ZM, ZOM. Dann muss Janda spielen. Dann bringen wir mal wieder Amenido rein. Bisschen Geschwindigkeit. Dann haben die Collins hinten rein. Ja. Dass der auch ein bisschen Spielzeit kriegt. Sonst meldet sich Eintracht Frankfurt wieder und sagt, hier, das geht so nicht, der braucht mehr Spielzeit. Mikkel Kaufmann hätte ich zum Beispiel auch, also wenn es Mikkel Kaufmann ist, ich glaube nicht, ist auch ein schneller Mann. Würde von mir auch von Anfang an immer spielen. So, 8 Minuten noch. Mal gucken, was die neuen Spieler jetzt hier bringen. Vielleicht die Entscheidung, oder? Vielleicht auch nicht. Ja, da muss er eigentlich hin. Philipp. Jetzt wird Braunschweig noch mal ein bisschen stärker. Mit 3, 4 Leute vorne. Oh, das wird jetzt gefährlich. Achtung, nach hinten verlängert. Behrens ist da. Das Aufbauen kommt dann vielleicht doch zu spät. Haben sie weiter eine Dreierkette? Sieht weiter nach einer Dreierkette aus. Beziehungsweise Fünfer. Oder haben sie umgestellt? Viererkette. Auf jeden Fall ist Braunschweig jetzt noch mal da. Sind noch 2 Minuten hier. Durchhalten. Dann ist es der nächste zu 0-Sieg. Der 4. in Folge. Serie starten, ne? War das Stichwort. Aber auch hinten nach wie vor sehr sicher stehen. So, das müsste es jetzt gewesen sein. Ein Angriff werden wir noch fahren. Schneider mit Amenido. Kirkeskopf. Und das... Ich muss gar nichts entsperren hier. Was war das denn? Mein iPhone. Was hat denn die Spracherkennung hier gemacht? Oder habe ich irgendwann mal Siri gesagt? Ey, keine Ahnung. Auf jeden Fall gewinnen wir mit 1:0. 4. Sieg in Folge. Das, was das iPhone mir gerade erzählen wollte, keine Ahnung. 4. Sieg in Folge. Wir bleiben oben dran. Braunschweig bleibt weiter unten drinne. Schade. Aber die müssen sich da irgendwie rausarbeiten. Geht nicht anders. Ja, Düsseldorf gewinnt. Also die Verfolger bleiben uns im Nacken. Magdeburg gewinnt auch. Die sind aber, glaube ich, nicht so weit oben. Nächster Gegner führt. Also wir haben jetzt gerade auch einen guten Lauf, dass uns die Gegner liegen. Es sind Gegner aus der unteren Tabellenhälfte. Das finde ich ziemlich cool. Was ist mit Mees? Hallo Boss, Sie wissen doch sicher, wie frustriert ich bin, wenn ich nicht... Ja gut, Mees ist natürlich jetzt dadurch, dass wir Fröhling geholt haben. Ich musste zuletzt das eine oder andere umstellen. Ja, okay. Ich meine, eigentlich habe ich Fröhling geholt, weil der einfach schneller ist als du. Deswegen habe ich das gemacht. So, Berichte sind hier abgeschlossen. Gucken wir mal. Von potenziellen Neuzugängen. Oden hätte eine 66. Listic hätte eine 70 schon. Hat aber einen Wert von 3,8 Millionen. Steht aber, glaube ich, auf der Leihliste, bin ich der Meinung. Maurice Krattmacher, gut. Der braucht noch 4 Tage. Hätte aber auch einen Wert von 2,4 Millionen. Also es sind auch quasi alles Leute, die wären bezahlbar. Vor allem Oden und Krattmacher. Listisch, weiß ich nicht, vielleicht noch eine Leihe, aber die werden auf jeden Fall bezahlbar. Raschel ebenfalls. Genau, da habe ich schon mal ein bisschen geguckt.
wenn Hendricks geht. Hendricks wird nämlich leider den Verein verlassen. Der wollte den Vertrag nicht verlängern. Habe ich aber euch, glaube ich, schon erwähnt. Der wird halt leider dann ab nächster Saison nicht mehr bei uns spielen. Schauen wir mal kurz hier drauf auf die Tabelle. Düsseldorf bleibt dran und Paderborn hat offensichtlich nicht gewonnen. Und der HSV ist auch nur noch ein Punkt vor uns. Das ist ja Wahnsinn. Wir gucken mal, wo ist Paderborn? Die haben... Wo ist denn Paderborn? Bin ich jetzt blind? Auf jeden Fall, der HSV hat, glaube ich, auch nicht gewonnen. Wo waren sie hier? Wo sind die letzten Ergebnisse? Bin ich doof? Da sind sie nicht mit dabei. Ach, die spielen noch. Ach, Paderborn gegen Hamburg, die spielen noch. Okay, alles klar. Also, wir werden auf jeden Fall einen von beiden Teams werden wir auf den Fersen bleiben, weil entweder nehmen sich gegenseitig die Punkte oder ein Team gewinnt bzw. verliert. Das ist natürlich ziemlich geil. Das ist natürlich auch eine richtig gute Voraussetzung, aber wir müssen jetzt natürlich auch die Spiele gewinnen. Also jetzt sind wir so ein bisschen unter Zugzwang. Wenn ich dann aufsteigen will, muss ich auch die Spiele gewinnen. Also Fürth, da muss ich... Quatsch. Gegen Fürth muss ich noch gewinnen. Wir haben echt die letzten 5 Spiele gewonnen. Sind jetzt quasi seit dem Heimsieg gegen Darmstadt in der Liga auch ungeschlagen. Und danach wird es halt gut. Dann kommt Regensburg, da muss eigentlich auch nochmal ein Sieg drin sein. Regensburg. Und dann haben wir noch Schalke, Köln, Hertha. Das sind 3 ehemalige Bundesligisten. Da kommen eigentlich nur noch Bundesligisten. Karlsruhe mal Bundesliga gespielt, Hannover, Nürnberg, Ulm. Hat auch mal Bundesliga gespielt, Paderborn, Darmstadt. Hier tummeln sich nur ehemalige Bundesligisten, ey. Ziemlich geil, aber auch ziemlich traurig. Muss man dann sagen, auf der anderen Seite. Naja, also gehen wir rein. Nächstes Spiel dann. Auch eigentlich ein Pflichtsieg bei Greuther Fürth. Ich bin sehr gespannt. Macht's gut. Hoffentlich wieder mit euch. Ciao, ciao.